Von Abobwa. Ab-ba-wa? Du hörst nicht zu. Ab-ba-boa. Gibt's das wirklich? Ja, das ist der totale Hotspot. Hat eine eigene Broschüre. Bisschen heiß im Sommer, angenehm im Herbst. Lass mal, kannst du auf den Weg lesen. Wie kommen wir jetzt dahin? Kannst wohl schlecht auf einem Affen reiten. Gibt's was Cooleres als ein Moonwalk-Äffchen? Nein, nicht weglaufen, Abou. Esel, zu schmächtig. Nee. Zugerollt. Wir brauchen etwas Robustes. Entspann dich, Abou. Ist gleich vorbei. Wow. Prinz Ali. Von Abobwa. Und frag auf für dein Gefolge. Was? Was geht hier vor? Sie lieben! Von Abobwa. Von Abobwa. Von Abobwa. Was geht es? Bete! Rett wie der Wind in den Stadtbasar Hey du, hör mal zu, denn jetzt naht ein Star Ein Held, der sich heute bei euch die Ehre gibt Jetzt kommt eine Schau, macht Platz und Radau Ich schwör, dass ihr ihn liebt Prinz Ali, klasse wie Mia Liababwa Zeigt ihm Respekt und geht korrekt auf heute Knie Doch bleibt auch möglichst entspannt Entstaubt das Sonntagsgewand Denn sein Gespann sprengt die wildeste Fantasie Prinz Ali, mächtig wie Mia Liababwa Voller Kraft, was der so schafft, ratet ihr nie Sein Mut ist weltweit bekannt Sein Schwert ist scharf und rasant Doch der Allerschärfte im Land ist Prinz Ali Freunde, er hat... Er hat 200 Volk mit Familie Oho, jetzt die Damen! Was hat er? Oho, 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 oho Seine Sammlung ist sehr zu empfehlen Freunde, kommt und hört mir mal... Es geht so, wie ist aber so... Eine tolle Menagerie Prinz Ali, prächtig wie Mia Liababwa Schön und weich, da krieg ich gleich ganz weiche Knie Ein Füßlerkauf! Der Typ ist wirklich nicht schlecht Drum zieht den Schleier zurecht Und strott euch gleich Jetskrezcher Prinz Ali Ups! Votem bustigen Apfel aus Knie Ein Haufen, Affen, Affen Inseine Etenu und Winstermobil Wir haben sogar in Lappweil und Knie Wir vergeben ihm, ein Füßler 쉽 Bacen Yarby Und wir dienen mit Akribie Der Trollé Im numerals Ja, wir warten auf euch! Ihr habt's in der Hand! Ihr könnt das! Na, wer sagt's denn? Prinz Aliebens, nicht wie die Gladiabobloh hört eure Prinzessin, wer heißt, wo ist die? Und außerdem ist sie frei, drum schaut der Traumwoll vorbei! Mit Seelen, Warnchen und Mauer zu gehen und Kärbeln, Böbeln und Wollt uns nicht weh! Was sagt ihr? Au! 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 Auf Prinz Alieb! Au! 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 Au!